Hayashi-Rice mit Minotaurusfleisch und Champignons ist fertig! Diesen Hayashi-Reis aus dem Anime wollte ich unbedingt probieren. Heute machen wir den Hayashi-Reis aus Campfire Cooking in Another World, aber wir haben kein Minotaurusfleisch. Dann nehmen wir stattdessen Rindfleisch. Hierfür brauchen wir nur diese paar Zutaten. Die zeige ich dir nochmal jetzt im Detail. Wir brauchen Rindfleisch, Reis, Brokkoli, Zwiebeln, Champignons, Sahne und den Hayashi-Reis-Soßenmix. Zuerst schneiden wir das Fleisch in dünne Scheiben. Auch die Zwiebel und die Pilze werden natürlich geschnitten. Und nun brauchen wir eine Pfanne. Und da geben wir schon mal die Zwiebeln mit Öl rein. Etwas Öl in der Pfanne erhitzen und die Zwiebeln darin glasig anbraten. Jetzt kommt das Fleisch dazu. Mit Salz und Pfeffer würzen, kurz anbraten. Sobald das Fleisch Farbe bekommen hat, kommen die Champignons dazu. Nun geben wir etwa 200 Milliliter Wasser dazu. Und auf die Pfanne kommt jetzt ein Deckel und eine Viertelstunde köcheln lassen. 20 Minuten ist auch okay. Kleiner Tipp, die Brokkoliröschen können wir jetzt auch dazu tun. A few moments later. Und jetzt kommt die Zauberzutat. Für unser Hayashi Curry kommt jetzt ein Brikett oder zwei, je nachdem wie viel ihr macht, dazu. Und dann lassen wir es nochmal ein paar Minütchen köcheln. Einfach einrühren, bis sich das Brikett vollständig aufgelöst hat. Jetzt müssen wir nur noch anrichten, den Reis auf einen Teller geben, die Soße daneben und mit Brokkoli garnieren. Wer mag, kann auch Frühlingszwiebeln auf den Reis geben. Wie im Anime geben wir nur noch Sahne über die Soße. So sieht nun unser fertiger Hayashi-Reis aus. Naja, und ist der jetzt wirklich so gut? Da probieren wir jetzt einfach mal. Itadakimasu. Oh, köstlich! Oh ja. Ja, noch ein bisschen Soße hinterher. Ja, jetzt verstehe ich auch die Reaktion von Fell. Ja Leute, ich hoffe, es hat euch Spaß gemacht, das Gericht mit mir zu kochen. Und ihr kocht das vielleicht auch nach. Schreibt mir mal in die Kommentare, welches Anime-Gericht ich als nächstes kochen soll. Und vergesst bitte das Abo nicht und das Video zu liken und natürlich zu speichern und zu teilen. Kommt sofort! War das lecker!